Ich fühle mich wie eine Pflaume. Oder war es eine Zwetschge? Ich weiß es nicht mehr genau. Zwetschge oder Pflaume, wie fühlt sie sich an? Du weißt es nicht genau. Fühlst du dich wie eine Pflaume oder wie eine Zwetschge oder wie eine Flasche oder ein Eimer oder ein Handtuch oder ein Lappen oder ein Miststück oder ein Misthaufen oder ein Komposthaufen oder ein Stück frische Erde? Wie ein weggeworfenes Glas Wasser in der Kurve, ein Schluck, der gerade runtergeschluckt wurde von einem Troll. Trinken Trolle Wasser? Fühle ich mich nun wie eine Pflaume oder wie eine Zwetschge? Bin ich eine Pflaume, bin ich eine Zwetschge, eine Flasche oder ein Eimer oder ein Grashalm? Oder ein multidimensionales Nicht, das sich objektiv vielfältig als subjektive Wahrheit entpuppen mag? Wer, wann, weshalb, Nachtigall? Wo bist du im Winter? Schneeflockenkristalle, schmelzendes Eis, Eiszapfen in der Erinnerung von einem Troll. Schon wieder ein Troll, trinken Trolle Wasser. Fantasiegeschöpfe trinken nur in der Fantasie Wasser. Fantasiegeschöpfe trinken nur in der Fantasie Wasser. Körperlichkeiten, organistische Organasmen, orgasmische Organismen, traurige Vergänglichkeit und fröhliche Wiedergeburt in zukünftige Nicht-Vorhandenseinskonzepte. Wirklichkeitsverschwurbelungen. Und wer dealt mit der Angst? Und wer dealt mit der Angst? Und wer nimmt die Angst? Und wer besteht aus Angst? Wer ist nun eine Pflaume oder fühlt sich so wie eine Zwetschge? Am Rande des Wahnsinns, gebeutelt von nichts. Wohin geht der Pfad, den keiner kennt? Du wirst gegangen wie eine Marionette, die sich selbst gehen lässt. An den Schnüren geführt, folgst du dem roten Faden und verlierst ihn immer wieder auf der Suche nach all dem, von dem du glaubst, du hättest es nicht. Verzweifelst du nicht, denn du gibst dich der Ekstase hin, die du bist, und du wirst nie mehr glücklich werden, denn du bist das Glück, das keiner hat. Der größte Schatz aller Zeiten, der nicht verloren gehen kann. Und trotzdem fühlst du dich manchmal so verblendet, dass du gar nicht mehr siehst, wo der Wald vor lauter Bäumen gefällt wird und der Sturm ihn umnagelt und neue Bäume wachsen und Gestrüpp gedeiht und die Felder der Angst überzeugende Arbeit leisten. Der Schmerz der Trennung in dir erzeugt die Traurigkeit von Anbeginn der Zeit. Wo ist das Ende, das keinen Anfang kennt? Wo ist der Anfang, der nie weiß, wann es zu Ende geht? Bla, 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 bla. Bum bum, spa la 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 la